Du brauchst eine Wasserflasche, 5 Deziliter, ca. 9 cm mit Wasser gefüllt, den Schlauch und die Maske. Zuerst nimmst du beide Stöpsel an den Enden des Schlauchs heraus und nimmst die Maske mit Logo nach oben und setzt sie auf das Größere der Schlauchenden drauf. Klick und noch einmal Klick. Jetzt kannst du den Verschluss hier öffnen und die Maske befestigen hier oben. Oder du hältst die Maske einfach so vor den Mund. Dann setzt du den Schlauch in die Flasche, bis es hier auch Klick macht. Und dann kannst du rein blubbern. Wichtig ist, dass die Maske nur den Mundraum verschließt. Du atmest ganz ruhig durch die Nase. Auch sonst ist deine Haltung eigentlich wie beim normalen Singen. Hier bist du lang, Kinn geht nicht vor und du atmest ruhig in den Bauch. Viel Spaß. Viel Spaß. Keine Ahnung. ? ? ?